länger. Masavi, ich weiß, dass wir kein Wasser bekommen. Ich kann verstehen, dass du uns nicht zur Quelle führst. Ich würde es an deiner Stelle auch nicht tun. Ich bitte dich sogar darum, es nicht zu tun. Aber was immer geschieht, ich werde bei dir bleiben bis zum letzten Moment. Masavi, manchmal siehst du so aus, als ob du voller Hass wärst. Das war ich früher mal. Kann sich ein Mensch so ändern? Du darfst dein Leben nicht aufs Spiel setzen. Die sind es nicht wert. Ich weiß, was ich tue. Dich werde ich retten. Ist das gerecht? Mir tut meine Mutter leid. Gute Nacht, Masavi. Gute Nacht, Masavi. Musik Musik Musik